Prinzessin Lilifee und die chli Seejungfrau. Prinzessin Lilifee hat einen wunderschönen Traum gehabt. Sie ist Hand in Hand mit einer kleinen Seejungfrau durchs warme Wasser getaucht, wo ganz fest glitzert hat. Alles ist so wundervoll still und friedlich gsi. Und plötzlich hat sie einen kleinen Kugelfisch auf die Nasenspitze geküsst. Da hat Lilifee ganz fest müssen nüssen. Ha, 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 hatschi! Hallo, guten Aufstehen, Lilifee, aufstehen! Sind das wirklich ihre zwei Mäuse oder hat sie noch geträumt? Säuferli hat die Lilifee ein Auge aufgemacht. Direkt vor ihrem Bett ist Cindy gestanden und hat mit einer Feder vor ihrer Nase herumgefuchtelt. Die Lilifee hat müssen lachen. Was macht ihr zwei denn da? Wie sehen ihr nur aus? Schön, gell? Die beiden Mäuse haben schon etwas lustig ausgesehen. Beide haben ein gestreiftes Badkleid angehabt und Clara einen dicken, pünktlichen Schwimmreifen um den Bauch. Dazu hat sie eine grosse Taucherbrille auf dem Kopf gehabt und in der Hand einen farbigen, karierten Sonnenschirm. Komm, Lilifee, du hast uns versprochen, dass wir heute gehen baden. Der Carlos der Frosch wartet schon auf uns. Er gibt uns Schwimmunterricht. Weisst es nicht mehr? Die Lilifee hat sich müde die Augen gerieben. Ah ja, klar. Aber jetzt mal langsam. Ich muss zuerst meine Badesachen zusammensuchen.